Und wo sind die großen Haifische? So, seid ihr zum ersten Mal hier oder nicht? Hat jemand Geburtstag heute zufällig? Wer ist das? Hoi, wie alt wirst du? Wie alt wirst du? Oder? Hat hier zufällig jemand Geburtstag heute? Nö, ich hab keine. Ah, ah. Oh, da parke ich, schau hier rechts. Mit dem Weißen hier. Das geht so lange, bis du es zumachen. Nee, gute Musik hier. Guck lieber, dass dein Kabel. Die geht sowieso nicht. Oh, jetzt sind wir schon dran. Und welche Farbe? Ja, okay. Gel. Gel. Gut auf. Das ist der Ausgang. Du kommst wieder raus. Hat zufällig jemand Geburtstag heute? Niemand? Okay, gut. Ach, da. So, das kannst du heute echt aussuchen. Eine Tasche, dein Flipflops. Spanien. Nächste Haltestelle England. Prochaine arrêt, Station Anglaise. Next station, England. Bitte, bleiben Sie sitzen. Der Zug steht. Hier ist der Scala Bitte bleiben Sie sitzen, bis der Zug steht. Veuillez rester assis jusqu'à l'arrêt du train. Please remain seated until the train has stopped. Nicht ins Heck tun, gell? Wie Fahrt. Der Ton müssen wir zeigen. Alles sagt, die Fahrt ist ja im Hotel.
So, wir hatten heute Geburtstag. Ich weiß nicht wer. Große Mädle. So, ab zu Wodan. Wisst ihr, wo Wodan ist? Ich sehe keins. Ist dahinter. Ach, tschüss. Oh! Ach, ich glaube, da ist Wodan. Also, erst gerne. Zum tausenden Mal. Hallo, Hallo, hallo. Tiereverbot, oder was machen wir dann? Da ist Hund, da ist ein Schild. Hunde oder Tiere? Egal. Boah, alles. Jetzt tut man antippen alle, so tipp, tipp, tipp. Genau so, siehst du? Hey, cool. Und jetzt wieder alle? Und jetzt wieder tipp, tipp, tipp. Hey, gut. Jetzt geht's weiter.
will ich aber nicht mal. Ich will deine Reaktion. Ja, sag ich auch. Voltron, Nevera, Voltron, Nevera. Jetzt geht's ab, Lina. Lina! Geil! Geil! Nevera, Voltron, Nevera, Voltron. Yeah! Schneller, Mann, schneller! Oh Mann, da. Voltron, Nevera. Geil, gell?
Hast recht. Die Nase, alles, gell? Hallo Bär. Hallo Bär. Hallo Hirsch. Ist wieder ein Bär. So, was kommt jetzt? Oh, Eisbär. Hallo Eisbär. Hase. Ui, Eule. Schau mal, die rollt den ganzen Tag den Schneeball. Und das Foto da vorne hat nie gestimmt, gell? Jetzt kriegen sie immer falsches Foto. So, und stimmt's jetzt? Hey, stimmt zum ersten Mal. Jetzt müssen wir mal vorfahren, weil wir das sehen. Es stimmt zum ersten Mal das Foto. Oh, wow. So, wohin laufen wir jetzt? Oh, lauter Sterne. Schau mal da. Hallo. Da sind auch viele Sterne. Zaubergarten. Ja. Schau mal nach vorne, wie du siehst, Lina. Kommt gleich schon. Hey, wo ist das? Hey, wo ist das? Ich glaub, da hinten. Ja. Oh, die bewegt sich, ja? Nicht anfassen. Wo steht? Also stimmt, steht nirgends. So, was gibt's hier Gutes? Oh, hier ist sie. Hier durch den Parcours, genau hier. Ja. Hoffentlich wirst du nicht nass. Oh oh. Wow. Ich glaube, da musst du rennen. Jetzt. Ne, jetzt. Oh, oh, ganz kurz Zeit hast du nur. Oh oh. Ich hab's geschafft. Und zwar. Jetzt, rennen. Hey, gut, geschafft. Oh oh. Oh, jetzt geht's. Einfach durch. Oh, vor ins Genick. Ah. Oh, das ist eine Springbrunnen-Show. Ja, gehen zu den Sternen. Wo ist sie? Deshalb macht das jetzt nicht mehr.
Das zünftige Musi. Die war schon mit meinem Kreis geschlagen. Ja, stimmt. Viele. Und Schäfer. Eine wunderschöne Ente. Ui, eine Ente ist da. Und viele Hunde. Der Hund. Dann haben wir zu Italien. Oh, ich liebe Italien. Aber kein Obermann. Ui, Oh, das war cool. Das wird dauern. tüt, tüt. Das macht doch Tut, das Auto, oder? Hey, das macht gar nichts. Kreis rum. Ich sehe nichts. Eine Mundharmonika. Ja, im Kreis rum. Und tschüss, tschüss, tschüss. So, wo ist Carlos? Oh, da ist eine Ente neben dir gewesen. Ja, Eine echte. Die war neben dir. oh, das hat er gemacht. Sehen, Lara. Die war direkt neben dir. Die begrüßt ihn. Guck. Guck, jeder fährt an ihr vorbei. Mama, guck mal. Guck, etwas Neues an, gell? Da kommt gleich das nächste Dingsbum. Wie viel schätzt du, macht der am Tag? Keine Ahnung, ganz viele, gell? Welcher? Könnt ausrechnen. Was ist das?
So, wie viel macht der in 10 Sekunden? Lass mal sehen. 2, 3, 5, 5 mal. Da kommt das nächste Berg. Genau 1800. Nichts ruhig. Mal 8. Saugen zu machen. 8000. 180.
Ja. Papa, darf ich da kurz still? Ja. Hey, gerne. Mama, wie sieht eigentlich das Bad aus? Ich hab's noch nicht gesehen. Das Bad Ja? sieht gerade neu aus. Haben die das neu gemacht? Was? St. Mario haben die das neu gemacht. Keine Ahnung. Ja, haben es neu gemacht. Mit den Dingern, mit den Karten. Das ist irgendein Bad. Das erkennst du gleich. Ja. Irgendwie auch. Ui, was ist da dabei? Die kleine. In ein paar Stunden geht der diesjährige Grand Prix of Europe an den Start. Die großen Favoriten sind wieder aktuelle Champions. Ein Foto machen. Nee, mit ihm. Und da ist Abdeckung. Was läuft denn? Ja. Mama, Ja? der kommt auch nachher mit beim Essen. Ja, Du hast nur extra gefragt, wann ihr den mit heimkriegt. Und dann hast du gesagt, gibst du mit heim. Hier stehen wir hin, mal ein Foto. Ja, ich sag, das ist ein Feld. Was muss ich gleich am Montag in der Schule zeigen? Ich weiß offenbar, was du jetzt bekommen hast zu deinem Geburtstag. Erstmal hast du Hotelübernachtung gekriegt. Mama, das ist der Papa. Ja.
Wow! Hey! Ja, cool! Und? Wo? Ja, cool. Sieht doch neu aus. Ne, Seitentalers alles. Die Fontänen so. Oh, jetzt ist fertig. Jetzt ist Ende, jetzt müssen wir heim. Das heißt, der Park schließt. Ah, okay. Der macht doch noch auf. Das passt an den Nikolai
Pour la sortie de... Das frage ich mich auch. Das hätte ich fast vergessen. Ich auch. Wir müssen unseren Gästen Bescheid sagen. Unsere deutschen Gäste wissen es jetzt sicher schon. Aber was ist mit unseren internationalen Gästen? Du, wenn machst Kein du? Problem. Chers visiteurs, Europa Park ferme ses portes dans 15 minutes. Merci Ciao, beaucoup ciao. de votre visite. Viel Und Spaß. jetzt zu. Tschüss.